Ja, leben noch. Ich dachte, die wärst jetzt drauf. Jetzt kommt er aber angefeuert hier. Boah, guck mal, hier eine Hauptrolle. Hau den Knüppel auf den Tisch. Ja. Wo ist denn der jetzt? Ich sehe ihn gerade nicht auf der Kamera. Nee, da hinten ist er. Da ist er. Der ist richtig schnell, ja. Da kommt er jetzt wieder. Mit Vollspeed. Der fliegt aber auch jetzt langsam, oder? Ja, fliegt jetzt langsam, oder? Der ist langsam. Nachbrenner entzündet wieder. Hast du gleich gehört, wo er den Nachbrenner entzündet hat? Das knistert so, das knistert so richtig. Ja, den Nachbrenner entzündet. Du hast den kaum noch. Alter. Aber der Ton, der ist so pervers, das schallt überall hin. Oh, jetzt, guck mal, jetzt holt er Schwung. Jetzt holt er Schwung, oder? Lass ihn Schwung holen, bitte. Hol Schwung, hol Schwung, hol Schwung. Komm, Pfeffer hier vorbei.